STC, ich brauch euch nicht. Nummer 56. Hallo YouTube. YouTube! Ja. Aha. Hallo YouTube-Chat. Oh, das geht los. Hallo? Hallo! Hallo. Dass du da bist. Hallo? Schön bist du da, Mann. Alles klärchen, Bärchen? Hallo? Huhu. Also, Achtung, alle mal den Kopf nach rechts. Er hat also ganz viel im Bild drin, so oldschool Und wie nach früher. Links. Ja. Ist da jetzt einfach nicht gekommen? Oh Gott. Oh geil. Why, hello, Lulu. Oh yeah, my island, by the way, Animal is Crossing. called Chat. Nicht für Geld. Gut, es kommt ein bisschen drauf an. Für sehr viel Geld spiele ich das Spiel. Sonst nicht. Was ist das? Why, hello, Lulu. Oh yeah, my island, by the way, is called. Fuck. Oh, no, wait, no. It's not this name. Stop. Hold on. Danke, Ciratos, für das geschenkte Sub an. Danke, Ciratos. Ist das er dort? Hat er noch ein bisschen mehr Haar gehabt, hä? Hat er noch ein bisschen mehr Haar gehabt? Das geschenkte Sub an Wahakikukukikaki. Vielen Dank. Vielen Dank. Kaki. Wahakikukukikaki. Sag ich doch. Waha. Wahakikukikaki. Animal Crossing ist Gugus. Ja, jeder hat seinen Preisputz. Sogar du. Schade, bist du so. Ist stille! Jeder hat seinen Preis. Ja. Was hat die. Ah, im Maul. Im Mund! Ich versuche, dir eine Eiführung zu geben. Eine Eiführung. Kann ich dein weiß Ei mal nicht, ein ob ich bisschen von dir führen? eine Eiführung will. Du kannst mich gerne an der Hand nehmen, um mich rumzuführen. Es muss nicht unbedingt eine Eiführung sein. Fühle ich jetzt nicht so irgendwie. Komm, du findest doch geil, Ich mein, Plätsch. ich Gib's mag zu! dich ja. Und wenn von Du willst einem es. anderen von dir, Troy, alles klar, ne? Aber ich würde da mal dankend ablehnen, ne? So für einmal, ja? Jetzt haben die meinen Töff abgestellt. Oh mein Gott, Mann! Das dritte. Gott verdammt, Mann. Du bist ein huere Lümmel, weißt du das? Das war natürlich eigentlich? schon mies gewesen, ja. Hure Lümmel, ja. Angst. Oh! Warum höre ich den so laut? Was, die spielt DVD? Deswegen. Ich hab mich fast geblockt. Deswegen! Ah, kann mir jemand den Ärmel hinterziehen? Oh Mann! Das ist ein fertiger Noob! Schau sie an. Wie machst du das jetzt, hä? Ich brauche euch nicht. Ich brauch euch nicht. Here. She's here. Wir freuen uns immer in der Schweiz, wenn die Deutschen kommen und sich über unsere Sprache lustig machen. Es nervt nie. Es wird nie alt. Ich muss sagen, manchmal finde ich schon ein bisschen nervig, wenn dann Deutsche kommen so, oh, Schweizerdeutsch klingt so lustig. Ja, wir haben es verstanden, Bruder, wir haben es gecheckt. Ich mache nur Späßchen. Ne? Wer einsteckt, muss ja auch austeilen können. Eben, das stimmt im Fall. Da bin ich voll mit bei ihm, gell? Wirklich, die Deutschen, was ich manchmal so in Kommentaren lese, wie so schweizerdeutsche TikToks oder so. Ist das Deutsch? Oder was ist das für eine Sprache? Oder red mal Deutsch und so. Und irgendwie so, haha, Schweizerdeutsch klingt so lustig und hey, ich weiß auch nicht so. Also, ich meine, das ist ja dann noch easy, aber da kann man sagen, Junge. Ja, ich frage, ey. Was meinen die eigentlich? Lebst du noch? Natürlich lebe ich noch. Und das genau aufgeht für sie im Bassen. Alter, auf die Scheibe. Holy shit. Muss ein Besen fressen. Jetzt zum Besen fressen. Gegner übrig. Habe ich einen getroffen? Habe ich einen getroffen? Habe ich einen Kill? Habe ich einen Kill gehabt? Habe ich einen Kill gehabt? Matchpunkt. Was meinst du, Drohne? Das ist also. Spielt die Velo? Streamt die überhaupt noch? Was ist da los? Matchpunkt. Was meinst du, Drohne? Und da, wo ich mich frage. Oh, das ist das Barracks-Spiel, Da oder? war's noch richtig. Muss ich auch mal noch gamen. Ich hab gewusst, ich sollte den Scheiß nicht rein tun. Ah, das ist aber nicht vom Game. Hä? Seit wann streamt Krokoboss? Also, was ich gefunden habe, Krokoboss hat einen recht festen Plan. Montags streamt er so ungefähr ab halb Ja, drei nachmittags. nee, seit wann? Welches Jahr? Ah, sorry, da habe ich dich falsch verstanden. Also, er hat diesen Titel im Jahr 2025 bekommen. Ich frag grad nach dem Titel! Alles klar, jetzt haben wir's. Also, Krokoboss ist definitiv der Newcomer von 2025. Aber warum? Seit wann streamt er? Also, ganz kompakt gesagt, Krokoboss streamt dieses Jahr zum Beispiel montags nachmittags Ich würde auch so hässig werden, wenn Jesus. Das check ich eben auch nicht. Manchmal kommen Newcomer ja so Auszeichnungen über, aber es sind eigentlich gar keine Newcomer. Du bist doch ein Newcomer ab dann, wo du anfängst zu streamen, in dem Jahr, oder nicht? Aber manchmal kommen irgendwie Leute, die aber schon 5 Jahre die gewisse Tätigkeit ausüben, aber sie haben es dann einfach eh erst geschafft, so auf das nächste Level raufzukommen und bekannt zu werden, so auf die nächste Stufe zu kommen. Und dann sie kommen sie plötzlich für den Titel in Frage, obwohl sie eigentlich schon länger dran sind mit dem. Kann sein. Und ich glaube, das hat der Soidi wollen wissen, ob jetzt der schon länger streamt. Und darum geht er dem, glaube ich, noch. Wahrscheinlich hat er da gefunden, hey, der streamt doch schon lange. Wieso sollte der Newcomer sein? Kann sein. Ich geh Crash Out! Okay. Seht euch nach der Gebrauchsanweisung um. Nö, komm. Den ersten Knopf. Dann den vierten Knopf. Eins, vier. Okay, wir drücken einfach wild rum. Vielleicht. Ha! Bingo! Wer braucht schon Anleitungen? Komm halt nicht raus. Komm halt nicht recht raus, aber GG. Fick die, Alter! Fick die, fick die, fick die, fick die, fick die! Macht er denn der eigentlich etwas, der Dude? Was macht der Bruno? Kingdom Come in the Snow. My heart. Whoa, Jesus, Man Boober. This is the Confessor. Da hat er gerade alles zusammengezogen, du. Stirb! Amına kodum. Nein! Seit wann kommt da eine Katze raus? Schon immer. Was zum Teufel? Jetzt, es Soll ich euch sagen, wieso? Das ist die Alien Map. Die ist gekommen mit dem Alien DLC. Ellen Ripley ist auch im Game als Character, als Survivor. Und natürlich der Killer Alien, oder? Und nicht immer, aber eben genau so Jumpscare, randommäßig, wenn du einen Schrank aufmachst, auf dieser Map kommt der Katze so rausgesprungen. Weil, das ist ein Easter Egg. Das passiert nämlich genau auch mal in den alten Filmen. Ich weiß nicht mehr in welchem. Vielleicht im ersten oder im zweiten. Macht sie auch, glaube ich, irgendwo auf oder, keine Ahnung, geht irgendwo schauen und dann springt eine Katze füre. So Jumpscare. Das ist seit Anfang an dabei auf dieser Map. Okay, da bitte, danke. DBD Knowledge. Jetzt ein Mühe nach links. So ein halber Meter. Dann bin ich. Nein, anders links. Und ich bin vorbei. Anders links. Anders links. Nicht der rote Fanta. Oh. Mumpi Schluff. Wieso verputzt sie es jetzt eigentlich einfach so? Wieso ist eigentlich ihr Stuhl so kaputt dort? Und einer draus. Nicht der rote. Der Fanta. Oh. Ihres Rückenteil ist doch da so kaputt. Wieso ist das so grusig bei ihr? Da. Was macht die? Was ist denn heute wieder los? Ich bin bi schon immer gsi. La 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 li. Ich bin gleich wieder da. Aber was sag ich da? Ich bin bi schon immer gsi. La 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 li. Ich bin gleich wieder da, okay? Bounce, gefällt dir das? Ja, das gefällt mir. Mega lustig. Haha. Ja, nimm es vor den Mund, nimm's in den Mund. Mhm. Oh, so geil. Römer, schluckst du? Nein, würde ich nicht machen. Bäh. Was? Manche Leute haben gebumst. Willst du auf mich drauf hocken? Ey, also heute ficken sie mich von überall. Von oben, von unten, von links nach rechts. Die hintere kommt direkt ins Loch und die, ja. Ich kann öfters. Bei mir regt sich was in der Hose. Okay, ja, es ist eine Riesenbombe. Nevermind, es ist eine riesige, riesen fucking Bombe. Geil. Du mal ganz fest treiben. Geil. Soll ich mal Nippel zeigen? Oh ja. Die fette, große. Zeigt er wirklich Chat? Oh mein Gott. Oh, darf er das? Oh, darf man das? Wenn ihr das wollt. Ja. Ja, bitte. Wird Komm er doch nur der noch Hof gleich zeigt. vorbei. Komm doch noch gleich vorbei und mach's mir. Grüssel. Ich komme gleich, I'm so sorry. Yeah. Geil. See that? Marketing safe. Der Blackjack, Mann. Das sieht auch gut aus da vorne. Wie passiert so etwas, Chat? Das ist wirklich mit Sound. Wenn ich flüster, macht es nichts. Pink. H. A. A. Lol, ihr habt recht. Next. Ja. Scheiße, was hat mich gehört? Hör auf. Jo! Das ist ja hure sensibel eingestellt. Mit dem kannst du reviven. Wir haben doch mal revived mit dem. Ja, aber du kannst eben nicht töten. Jetzt machen wir Speedrun. Geiler Scheiß. Bam, clap, the sound of my heart goes beating. Fick dich! Fick dich! Fick dich! Fick dich! Aber die machen gar nichts, oder, die I'm not your Figuren? mommy. Machen die etwas? Nein, Barracks! Wow, ich hab mega Schiss grad, Mann. Du musst auch Viereck drücken. Ja, ich weiß. Renn auf die Latte, renn auf die Latte. Schnell, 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 schnell. Hä? Ich glaube, er backt grad. Er ist einfach vorne. Hey Siri. Wecker um 11:45 Uhr mit dem Titel. Ich habe deinen Wecker für 11:45 Uhr. Ah, ficken. Okay, first things first, first things first. Okay, first things first. We're in the wrong room. Je bent die Mater, Mann. Je bent die Mater, Mann. Bentastic me, ja. Okay, first things first. We're in the wrong room. Je bent die Mater, Mann. Ja, wie ein Mädchen hat er da geschrieben. Ich sage, seit welchem Jahr streamt der? Alles klar, jetzt habe ich dich. Also ganz konkret, Kokoboss streamt zum Beispiel montags nach. Du Idiot! Alles klar. Ich fasse mich kurz. Er streamt zum Beispiel montags Hör auf damit! So ab 14 Uhr und dann geht das Ganze bis Halt die Klappe! Andere Tage sind ähnlich. Hör auf zu reden! Montags ist so ein Fest. Warum gehorchst du mir nicht? Verstanden. Also wirklich ganz knapp. Er legt montags nachmittags gegen 14 Uhr los und streamt dann in der Regel bis in Seit welchem Jahr streamt Krokoboss? Streamt schon seit 2024. Alter! Endlich. Sieht man auch noch mit bald 40 so elegant aus. Ich meine, ich habe heute wieder müssen Zigaretten zeigen, wo ich eine Tabakbüchse bin posten. Hast du müssen Zigaretten zeigen? Ich war heute im Bühne. Das war nicht so geil gewesen, aber. Jetzt bin ich ein bisschen versunken irgendwie. Jesus. Gynäkolog. 40. Kapisch? Ja, bist Jetzt noch eine Granate, Hä? die wir nehmen. Jetzt kann ich mich nicht bewegen. Können wir uns endlich mal wehren. Hey, ich kann mich nicht bewegen. Jumpscare vom Leben. Ah, ich habe keinen Akku mehr. Jetzt Ah, Mori. Also entweder müssen wir diesen Ort finden. Nein, ich finde das nicht lustig. Okay, fürs nächste Mal weiß ich das. Das ist Oh Mann. Kann ich hier nicht durch? Hey, wo bist du denn? Was machst du da? Ja, Da ich geht's wollte nicht da lang. durch. Nein, du musst auf der anderen Seite ist die Fahne. Boah, nachher Das wäre aber eine massiv Hole in rein, One du. gewesen, hat sie gleich so geschossen. Crazy. Das habe ich jetzt nicht gesehen. Ah. Ananas. Wer hat das alles gespielt? Haben die das alle auch gegamed, Chat? Ah, Menakui! Oh Gott! Und damit Türkisch Bauer führen wie ihm da, hä? Genau. St. Gallen, Basel, Bern, genau. So, um das geht es, genau, Chat. Ihr habt es verstanden, ja. Dann wären wir bei 26 Kantonen im Thurgau. Griechischer Wein. Ich hab den Text vergessen, ich scheiß mich ein. Der hat Bock auf Beef. Wer hat Bock auf Beef? Bock auf den Beef? Er wollte Beef. Er kann Beef haben. Schau, wie es ihn dreht. You spin me right round, baby, right round when you go down. Das check ich nicht. Wie passiert so etwas im Spiel eigentlich? Möchte jetzt danken nicht unterlassen für den Support und bis das nächste Mal wieder. Mega lustig, haha. Tschüss zusammen und vielen lieben Dank. Tschüss, ciao, ciao. Es passt halt verdammt gut. So geil. Hahaha. Mega lustig. Hihi. Oh, das war schön gewesen, aber jetzt bin ich ein bisschen versunken. Jetzt bin ich wirklich drin gewesen im Video. Habe vergessen, dass ich streame. Aber es war geil gewesen, oder? Ha? War geil, Chat. Meine dir? Ja. Bald 400! Gehen wir rein followen, wenn ihr noch nicht kennt, Mann. Da mich ich. Da ist der Link. Geht an, drückt drauf, liket den Shit. Hi, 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 ha, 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 mega lustig. Du, also das machst du halt wirklich gut. Ich muss es halt sagen, du machst es halt wirklich gut. Es passt halt, ja. Ich finde ja nicht jeden Clip lustig. Das geht ja auch gar nicht. Aber das Gesamtding ist halt gut, oder? Es ist halt immer gut. Und die schnellen Zusammenschnitte sind halt schon eigentlich am geilsten. Aber das ist wahrscheinlich auch nicht so einfach. Also schlussendlich musst du dort viel mehr überlegen dabei und das Zeugs ja, präziser auswählen, für wenn das es genau kommt, oder? Und was zusammenpasst und was nicht. Und sonst einfach Clips reinhaust, sind es halt einfach irgendwelche Clips. Aber geil. Ritter geil. Güss, güss. Das ist gut! La Grande Granata. Was hat sie geschrieben? Geil, wenn Männer sich so verschrecken und dann auf ihre Landssprache fluchen. Ja, das ist schon lustig. Oder wenn sie so geissen wie ein Mädchen, ja, weil sie Angst haben. Oh, schau mal da. Bounce reacted noch. Chat. Ah, habt ihr das schon gesehen? Habt ihr das schon gesehen? Hey, nein, Chat, geil. Danke viel mal, vor allem wieder fürs Feature so viel mal und so. Ist halt geil. Ich finde es halt nach wie vor geil, oder? Chat. Wie habt ihr es gefunden? Wir haben es gefunden. Schreiben Sie Kommentare. Mann.